So, heute werde ich mal von einem kleinen Erfolgserlebnis berichten. Ich habe hier einen Chromebooks CN62 und wie ihr hört, klappert das richtig. Das hört sich nicht ganz gut an. Nach langem Suchen konnte ich feststellen, dass dieses Plastikteil hier, was den Mainboard schützt, rauszukommen, also hier, dass das sich gelockert hat. Wenn ich den jetzt festhalte, tut es da überhaupt nicht mehr klappern. Ich lasse los, klappert.